...gestern Nacht... Das ist furchtbar. Danny, wir müssen dringend darüber reden. Sir, Evelyn! Danny! Na, hallo. Hallo. Ich hab gestern Nacht kein Auge zugemacht. Ich musste dich einfach wiedersehen. Das gestern Abend war verrückt, ich weiß, aber... Ich bereue keine Sekunde. Und du? Ich weiß nicht. Danny, der Abend gestern war wunderschön. Ich... Es geht nur alles so schnell. Hör zu, Evelyn. Ich war heute Morgen am Strand, ganz früh. Und ich hab die Sonne aufgehen sehen. Und ich wusste, dass ab heute alles ganz anders sein wird. Dass jetzt etwas Neues beginnt. An diesem Ort. In diesem Moment. Und mir ist so egal, was die anderen sagen. Evelyn, was soll ich machen? Ich kann dich gut leiden. Tatsächlich. Deine Krawatte ist ganz schief. Ja. Es wird schon alles gut werden, ja? Ja. Es wird alles gut.